Ich liebe dich. Und ich liebe dich. Schande über Sie! Sie wussten, was mein Bruder vorhat. Und sehen tatenlos zu, wie er mich in den Ruin treibt. Nein, ich... Sparen Sie sich Ihre Lügen. Ich weiß Bescheid. Sie haben sich von André sogar für Ihr Schweigen bezahlen lassen. Was? Was? Bis hier ist das Allerletzte! Rosalie, geh! Ich will dich nie wiedersehen! Geh!